Du bist geboren, du wirst sterben, wie gehabt und wiederum daraus hervorgehen Wege, Türen und die Tür in solchen oder anderen Bedingungen. In solchen und anderen Bedingungen gibt es tausend offene Fragen, tausende gefallene Sterne, tausendmal in die Ferne geht meine Sehnsucht, das zu erfassen. Und dessen Sinn. Unter der Hitze auf dem Dach der Universität von innen blätternde Farbe in verwechselbaren Übergängen und das Verwittern und Verlernen und Verlernen. Hingehalten wie ein Kompromiss. Scheinbar ernst zu nehmen und kann nicht umhin, mich das zu fragen, wenn es soweit sein wird, werde ich sagen. Habe ich tief genug geliebt. Habe ich tief genug geliebt. Vielen Dank.